Welcome to part 4 of a 4-part series entitled Nature's Healing Power, Forest Therapy with Clemens Arvay, Veg Advocate. One of the pioneers of forest therapy is Austrian biologist and author Clemens G. Arvay. His book entitled The Biophilia Effect, a scientific and spiritual exploration of the healing bond between humans and nature, was published in 2015 and became a bestseller. He has also published 3 other books exploring the healing power of the forest and nature. Clemens' books have been translated into 11 languages. Clemens Arvay's most recent books address the current COVID-19 pandemic. We Can Do Better is about the environmental and social problems that led to the COVID-19 crisis. COVID-19 Vaccines, Hope or Risk is a science-based book on the problems and open questions about vaccines against SARS-CoV-2. Both became bestsellers immediately after publication. We are especially honored to have Clemens Arvay with us as he speaks about his books. In Biophilia in the City, Clemens mentions how to bring the healing forces of nature into our cities. In Städten gibt es zahlreiche Studien, die natürlich zeigen, das ist auch wenig überraschend, dass Bäume in der Stadt sehr wichtig für die Stadtbewohner sind. Es gibt epidemiologische Studien, zum Beispiel von der University of Chicago, von Mark Berman, die gezeigt haben, dass mehr Stadtbäume zu einer signifikanten Verbesserung des Gesundheitszustandes der Stadtbewohner führen. Und wenn man das umrechnet, dann entsprechen nur 10 Bäume zusätzlich, statistisch gesehen, rund um den Wohnblock eines Großstadtbewohners einer biologischen Verjüngung um 7 Jahre. Eine Studie aus Deutschland, die zeigt mittels Magnetresonanzbildern, dass Stadtbewohner, die am Waldrand wohnen, besser entwickelte und gesündere Gehirnstrukturen haben, vor allem die Amygdala, den Mandelkern. Eine Studie aus Japan hat sogar gezeigt, dass Bewohner von bewaldeten Gebieten eine signifikant geringere Krebssterblichkeitsrate haben als Bewohner von unbewaldeten Gebieten oder von gerodeten Gebieten. Und das gilt zumindest in Japan für alle Präfekturen, egal ob urban oder ländlich. Und wir können davon ausgehen, aufgrund der vielen Erkenntnisse der Waldmedizin, dass es in Europa, in anderen Teilen Asiens, in Australien, in Nord- und Südamerika, in Afrika, überall auf der Welt auch so sein dürfte. Deswegen wäre es auch wichtig, dass in anderen Teilen der Erde solche Studien noch gemacht werden. Eine Studie hat gezeigt, dass wenn Stadtbewohner 2 Tage pro Monat einen Kurzurlaub in einem Waldgebiet machen und an diesen 2 Tagen jeweils am Vormittag und am Nachmittag 2 Stunden im Wald spazieren gehen, sie dann 30 Tage lang eine erhöhte Immunfunktion haben im Vergleich zum Stadtleben, zum Reinen. Wichtig ist es mir aber auch, mit dem Bewusstsein in die Natur zu gehen, dass wir Respekt vor der Natur haben, vor den Bäumen und vor den Tieren, die ja im Wald leben und in der Natur leben. Dass wir eben mit dem Gefühl reingehen, auch etwas zu lernen von der Natur und würdevoll durch die Natur gehen und uns bewusst machen, dass wir nicht die einzige Spezies auf diesem Planeten sind, dass es viele Spezies gibt und dass wir mit unserem Lebensstil diese Spezies in Bedrängnis gebracht haben, dass wir ihnen ihren Lebensraum genommen haben. Und es geht nicht nur um unsere Gesundheit, sondern eben auch um die Gesundheit und das Leben und die Rechte anderer Arten. Und deswegen glaube ich, wenn man mit diesem Bewusstsein in den Wald geht und da reflektiert und nachdenkt, dann kann sich auch wieder mehr Respekt vor dem Leben entwickeln. Und ich glaube deswegen, dass Naturerfahrung auch unsere Gesellschaft verbessern kann und unseren Umgang mit anderen Lebensformen. The healing power of nature comes not only from the benevolent trees, but also from the animals. Dazu gehört alles, was wir im Wald finden, die Vielfalt, die Sinnesreize, die Bäume und anderen Pflanzen, die Gerüche und natürlich auch die Tierwelt. Also
Johnny und ich haben letztens ein Reh an einer Lichtung gesehen und diese Glückseligkeit in seinem Gesicht, die war überwältigend. Generell ist ja Naturerfahrung wichtig für unsere Kinder, nicht nur, weil sie dann mit Bodenmikroben in Kontakt kommen, was wieder gut fürs Immunsystem ist und die Gefahr von Allergien reduziert und so weiter. Und auch, weil das Tageslicht in den ersten 6 Lebensjahren, teilweise auch noch in den ersten 10 Lebensjahren ganz wichtig ist, damit sich der Augapfel noch entwickeln kann. Der passt nämlich in den ersten Lebensjahren sein Längenwachstum an und das Tageslicht und die verschiedenen Reize der Umwelt, der natürlichen, sind notwendig, um dieses Längenwachstum durchzuführen richtig. Und Kurzsichtigkeit ist auch ein Problem von zu wenig Naturkontakt und natürlichem Tageslicht in der Kindheit. Aber eben nicht nur diese grundlegenden Dinge sind wichtig für die Entwicklung unserer Kinder, die uns die Natur bietet, sondern die Natur kann natürlich auch die Entstehung von neuronalen Netzwerken verbessern, neue Denkmöglichkeiten, die Komplexität des sich entwickelnden Gehirns unterstützen. Und eben durch die Sinnesreize, durch die Komplexität der Kategorien im Wald und vor allem die vielen Übungsmöglichkeiten. Geschicklichkeit sowieso beim Klettern und beim Gehen entlang eines Bachs und so weiter, aber auch Geschicklichkeit und Kooperation beim Bauen eines Baumhauses oder beim Bauen eines Damms am Fluss und so weiter. Die Natur hat da ganz viele Möglichkeiten, um eben Geschicklichkeit und Fähigkeiten zu trainieren. Egal, ob das autistische Kinder sind oder andere Kinder. Clemens shares with us his experience of creating music in the forest, surrounded by the animals. Waldmusik verbindet die Wirkung des Waldes, die entspannende Wirkung und die kreativitätsfördernde Wirkung des Waldes mit Musik. Also im Wald sind wir ja kreativer. Und es ist ein wunderbares Erlebnis, wenn dann auch die Frösche oder die Vögel einstimmen und dann in der Gruppe oder teilweise auch allein im Wald Musik zu machen, ist was sehr Bewegendes. Und deswegen binde ich das in die Therapie mit meinem Sohn Johnny und mit anderen Kindern ein, aber auch für mich selber. Ich nehme zum Beispiel die Harfe mit in den Wald und mache dann im Wald Musik. Und das ist für mich eine sehr heilsame Erfahrung. Wenn man keine Rücksicht auf die Tierwelt nimmt, das strahlt man aus und das bringt man auch in den Wald und Tiere sind da sehr besonders sensibel dafür. Ich beobachte schon, dass Vögel ein Gefühl dafür haben, ob sie sich nähern können, ob man jetzt eher Frieden ausstrahlt und gut zu Tieren ist oder vielleicht ein Tierquäler ist. Und wenn man so musiziert im Wald, dann lockt es Vögel an. Ich hatte zum Beispiel mal eine große Voliere, wo ich verunglückte und kranke Vögel großgezogen habe, um sie dann wieder zu entlassen in die Wildnis. Und diese Voliere war im Winter drinnen, damit sie eben es warm haben und auch gesund werden können. Und wenn ich dann drinnen musiziert habe, dann sind diese Vögel ganz nah in den Außenbereich der Voliere, ganz in meine Nähe gekommen und haben mitgesungen und haben eine große Freude gehabt. Das kann man im Wald auch beobachten. Clemens tells us what is, for him, the most important message of the forest. Für mich ist die wichtigste Botschaft des Waldes wirklich, dass wir Vielfalt schätzen lernen, dass wir erkennen, dass wir ein Teil dieser wertvollen Vielfalt sind. Biodiversität, Ökologie funktioniert nur durch Vielfalt, nicht durch Gleichschaltung und dass jeder so zu sich selbst stehen kann und sein eigenes Anderssein, sein Individuellsein schätzen kann. Das ist für mich eine ganz wichtige Botschaft des Waldes. Lautet die Botschaft der Natur auch, du bist gut so, wie du bist. Im Wald verurteilt uns niemand. Die Tiere verurteilen uns nicht für unser Aussehen, nicht für unsere Leistung. Schickt uns niemand eine Rechnung. Niemand gibt uns vor, was wir im Leben zu sein haben oder zu tun haben. Es ist wirklich ein Ort der Freiheit. Und dementsprechend sollten wir uns im Wald natürlich auch fühlen, frei. Und frei sein bedeutet aber auch Rücksicht nehmen auf andere, auf den Wald, auf die Natur. Es ist kein einseitiges Spiel. To close our program, we invite you to Clemens Arvay's performance of his wonderful composition, The Old Willow.
We are grateful to Clemens Arvay for sharing his discoveries regarding the many healing powers of nature. May we all do our part in cherishing the magnificent Mother Earth through a gentle, life-embracing vegan lifestyle. For more information on Clemens Arvay's books, please visit clemensarvay.com/books. Virtuous viewers, thank you for your company today.